Guten Abend. Herzlich willkommen im Studio 4 des Bayerischen Rundfunks. Wir haben uns hier ein Fernsehtheater eingebaut und wollen jeden Dienstagabend um 21.45 Uhr von hier aus senden, und zwar Unterhaltungssendungen. Die Sendereihe soll heißen Heute Abend Punkt, Punkt, Punkt. Und Punkt, Punkt, Punkt in der Unterhaltung kann für vieles stehen, für das gesprochene Wort, wie Theateraufführungen, Gedichte, Lesungen, Talks, Unterhaltung. Oder für Musikteile wie Jazz, Chansons, Liedermacher und dergleichen. Oder auch für das nicht gesprochene Wort, die wortlose Kunst wie Pantomime, Varieté oder auch Clowneskes. Wir wollen auch nicht versäumen, Gäste einzuladen, die sich vielleicht gerade in München befinden. Wir haben diesmal eingeladen einen Clown. Einen Clown, der die letzten Wochen im Zirkus Krone aufgetreten ist und hier einige Nummern mit hergebracht hat. Aber nicht nur die Nummern, die er im Zirkus Krone gespielt hat, zeigt er uns hier, natürlich nicht alle, sondern auch ein paar, die er extra für uns und für Sie zu Hause hier auf die Bühne stellen wird. Zu Clown Oleg Popow kommt noch Klaus-Maria Brandauer, der Gedichte rezitieren wird. Und als dritten Teil des heutigen Abends hören wir, ja, natürlich nicht sehen wir, sondern sehen tun wir ihn auch, ja. Wir hören Olaf Kübler and Friends. Da sitzt Joe Nye am Schlagzeug. Ja, danke schön. Günter Lenz spielt den Bass. Bob Deegan versucht sich am Klavier. Harry Pepl bearbeitet seine Gitarre und last not least Olaf Kübler mit seinem Tenorsaxophon. Wir hoffen, dass diese drei verschiedenen Komponenten sehr gut zusammenpassen und ich wünsche Ihnen viel Spaß und gute Unterhaltung. Jeden Abend beim Schminken in der Garderobe hatte August ein Gespräch mit sich selbst. Die Seehunde, was immer man sie tun ließ, blieben Seehunde, das Pferd ein Pferd, der Tisch ein Tisch, August dagegen blieb immer ein Mensch und hatte mehr zu sein. Ein ganz besonderes Wesen mit nur ihm eigentümlichen Gaben. Er musste die Leute zum Lachen bringen, sie weinen machen, das war nicht schwer, auch ihr Lachen war noch leicht hervorzurufen, das hatte er schon vor Jahren entdeckt, lange, bevor er vom Zirkus zu träumen begann. Aber er hatte einen höheren Ehrgeiz. Er wünschte den Menschen das Geschenk einer unablässigen, stetig sich neu erweckenden, neu sich speisenden Freude zu geben. Diese fixe Idee hatte ihn zu seiner Finte veranlasst, zur Ekstase am Fuße der Leiter. Ich kann jeden leeren Raum nehmen und ihn eine nackte Bühne nennen. Ein Mann geht durch den Raum, während ihm ein anderer zusieht. Das ist alles, was zu einer Theaterhandlung notwendig ist. Thank you.
Die ganze Welt ist eine Bühne. Und alle Frauen und Männer sind Spieler. Sie treten auf und gehen wieder ab. Ein jeder spielt in seinem Leben manche Rolle. Durch 7 Akte hin. Zuerst das Kleinkind, das in den Armen der Mutter kreint und spuckt. Dann der weinerliche Schulknabe, der mit seinem Bündel und dem rötlichen Morgenangesicht langsam widerwillig wie eine Schnecke zur Schule kriecht. Dann der Verliebte, der wie ein Backofen seufzt, mit einem traurigen Lied auf die Augenbrauen seiner Liebsten. Dann der Soldat, voll toller Flüche, mit einem Bart wie ein Leopard, eifersüchtig auf seine Ehre, schnell in eine Rauferei verwickelt und der die Seifenblase Ruhm sogar in der Mündung einer Kanone sucht. Dann der Richter im fetten, runden, mit Kapaunen gemästeten Bauch, mit korrekt gestutzten Bart, voll weiser Sprüche und nichts bedeutender Beispiele. Das 6. Alter verwandelt sich in den mageren Pantalone, der in seinen Pantoffeln schwimmt, die Brille auf der Nase, Beutel an der Seite. Die gute, erhaltene Hose aus der Jugendzeit ist eine Welt zu weit um die eingeschrumpften Schenkel. Seine starke männliche Stimme verändert sich zum flatternden Diskant und pfeift und quäkt auf einem Ton. Das 7. Alter, mit dem diese seltsame, ereignisreiche Geschichte schließt, ist 2. Kindheit. Gänzliches Vergessen, ohne Augen, ohne Zähne, ohne Geschmack, ohne alles. Thank you.
Was ist ein Dichter? Er sah am Gänsehäufel ein fremdes, junges Mädchen, ganz schlank, goldbraune, wehende Haare, lange, schmale Hände und Füße, ein ockergelbenes, seidenes Trikot auf dem mulattenbraunen Leibe. Er konnte sie nie, nie, nie mehr vergessen. Er sah in einer japanischen Akrobatentruppe ein fünfjähriges Mädel, gelber Teint, Stumpfnäschen, schwarze Haare wie eine Perücke, lebendig gewordenes Kinderspielzeug. Er konnte sie nie, nie, nie mehr vergessen. Er las von einer wunderschönen Preisfechterin in Venedig, aus reicher geachteter Familie, die ohne Grund, 19-jährig, sich aus ihrem Zimmer, 3 Stockwerke hoch, aufs Pflaster stürzte und starb. Er konnte sie nie, nie, nie mehr vergessen. Er hatte neben sich eine, bei Tag und bei Nacht, ganz, ganz neben sich. Die aber, die konnte er vergessen. Vergessen, vergessen, vergessen. Ich nahm ein Mädchen mit mir über Nacht. Das macht nichts. Bevor sie einschlief, sagte sie zu mir: Sind Sie ein Dichter? Weshalb? Vielleicht? Wieso? Das macht nichts. Nein, ich habe nämlich auch einmal gedichtet. Ich hab dich so gern, nun bist du mir fern. Das macht nichts. Auf meinem Grab wird stehen: Ich liebe dich. Kein Mensch wird wissen, wer noch wen. Aber das macht nichts. Ich gab dem Mädchen 10 Gulden statt 5. Ah, 5 waren nur Ausbedungen. Das macht nichts. Die Rechnung stimmt. Sieh, Mädchen, wie genau ich zähle. 5 für deinen süßen Leib und 5 für deine süße Seele. Er und sie sitzen auf einer Bank in einer Lindenallee. Sie. Möchten Sie mich küssen? Er. Ja, Fräulein. Sie. Auf die Hand? Er. Nein, Fräulein. Sie. Auf den Mund? Er. Nein, Fräulein. Oh, sind Sie unanständig. Er. Ich meinte auf den Saum Ihres Kleides. Sie erbleicht. Thank you.
dass das Schöne und Berückende nur ein Hauch, ein Schauer sei, dass das Köstliche, Entzückende, Holde ohne Dauer sei, Wolke, Blume, Seifenblase, Feuerwerk und Kinderlachen, Frauenblick im Spiegelglase und viel andere wunderbare Sachen, dass sie kaum entdeckt vergehen, nur von Augenblickes Dauer, nur ein Duft im Windeswehen. Oh, wir wissen es mit Trauer, und das dauerhafte Starre ist uns nicht so innig teuer. Edelstein mit kühlem Feuer, glänzend schwere Goldesbarre, selbst die Sterne, nicht zu zählen, bleiben fern und fremd. Sie gleichen uns Vergänglichen nicht, erreichen nicht das Innerste der Seelen. Nein, es scheint, das innigst Schöne, Liebenswerte, dem Verderben zugeneigt, stets nah am Sterben. Und das Köstliche, die Töne der Musik, die ihm entstehen, schon enteilen, schon vergehen, sind nur Wehen, Strömen, Jagen und umweht von leiser Trauer. Denn auch nicht auf Herzschlagsdauer lassen sie sich halten, bannen. Ton um Ton, kaum angeschlagen, schwindet schon und rinnt von dannen. So ist unser Herz dem Flüchtigen, ist dem Fließenden, dem Leben treu und brüderlich ergeben, nicht dem festen, dauertüchtigen. Bald ermüdet uns das bleibende Fels und Sternwelt, Juwelen, uns im ewigen Wandel treibende Wind und Seifenblasenseelen, zeitvermählte, dauerlose, denen Tau am Blatt der Rose, denen eines Vogels Werben, eines Wolkenspieles Sterben, Schneegeflimmer, Regenbogen, Falter schon hinweggeflogen, denen eines Lachens Läuten, das uns im Vorübergehen kaum gestreift, ein Fest bedeuten oder wehtun kann. Wir lieben, was uns gleich ist, und verstehen, was der Wind in Sand geschrieben. Thank you.
Oh! Telefon! Telefon? Ja! Dankeschön! Eigentlich ein schöner Tag. Eigentlich nichts Besonderes. Eigentlich ein schöner Tag. Eigentlich nichts Besonderes. Eigentlich ein schöner Tag. Eigentlich nichts Besonderes. Eigentlich ein schöner Tag, eigentlich nichts Besonderes. Eigentlich ein schöner Tag. Eigentlich nichts Besonderes. Eigentlich ein schöner Tag. Eigentlich nichts Besonderes.
Eigentlich ein schöner Tag. Eigentlich nichts Besonderes. Eigentlich ein schöner Tag! Eigentlich nichts Besonderes. Eigentlich ein schöner Tag. Eigentlich nichts Besonderes. Eigentlich ein schöner Tag. Porkus, Porkus. Tschuk, tschuk. Porkus, Porkus. Tschuk, tschuk. Das ist wunderbar. Machst du das nochmal für mich, Oleg? Bitte? Tschuk. Tschuk, tschuk. Wie machst du das? Gummi. Ja. Tschuk, tschuk. Geht das auch ohne Gummi? Hä? Ob's auch, geht's auch ohne Gummi? Ohne Gummi? Hm? Ohne Gummi? Ohne Gummi? Bitte. Tschuk, tschuk. Ihr, meine Schaukelpferde, und Schatten meiner Schaukelpferde, ihr Krücken, Hüte, Regenschirme, ihr meine Pantoffelblumen, ihr Puppen, Masken, Wunderkerzen, ihr Geißeln meiner Langeweile, ihr aller großen Sehnsucht, kleine Verzehrer, ich bin betrogen. Ich wollte mir schwimmende Berge schenken, wollte auf einer Wasserpfeife rauchen, wollte Elefanten fliegen lassen und auf meiner Flöte Gelächter machen. Ihr, die ich verachte und verlache, die ich verschleudere, die ich zerbreche, ihr Maskenkrücken, Schaukelpferde, ihr meine Pantoffelblumen. Ich werde mir schwimmende Berge schenken und meine Wasserpfeife rauchen und werde Elefanten fliegen lassen. Ich werde auf meiner Flöte Gelächter machen.
Drei Zigeuner fand ich einmal liegen an einer Weide, als mein Fuhrwerk mit müder Qual schlich durch sandige Heide. Hielt der eine für sich allein in den Händen die Fiedel, spielte, umglüht vom Abendschein, sich ein feuriges Liedel. Hielt der zweite die Pfeif im Mund, blickte nach seinem Rauche, froh, als ob es vom Erdenrund nichts mehr zum Glücke mehr brauche. Und der dritte behaglich schlief, und sein Zimbal am Baum hing, über die Seiten der Windhauch lief, und sein Herz ein Traum ging. An den Kleidern trugen die drei Löcher und bunte Flicken, aber sie boten trotz sich frei Spott den Erdengeschicken. Dreifach haben sie mir gezeigt, wenn das Leben uns nachtet, wie man's verraucht, verschläft, vergeigt und es dreimal verachtet. Nach den Zigeunern lang noch schauen, musste ich im Weiterfahren. Nach den Gesichtern dunkelbraun, nach den schwarzlockigen Haaren. Thank you.